Schönen guten Abend. Mehr wie 3 Jahrzehnten stung den Ayatollah Khamenei unterstützt vom iranischen Regime. Mittlerweile hat den Iran den Tod von seinem höchsten Leader konfirmiert. Kam bei den israelisch-amerikanischen Luftattacken zu Teheran im Leben. Mit ihm eine Reihe hochrangiger Offizieller und auch den früheren iranischen Präsident Ahmadinejad. Hund gouf doch weiter Luftattacken op Ziele am Iran, den eine grosse Revanche annonciert. Timorisé. Hei an der Region Fars am Iran feieren Mënschen, et HRD se rufen „Hallo, nei Welt". De Grund d'Annonce iwwer den Tod vum höchste Leader Ali Khamenei. Den US-Präsident Donald Trump hat dat kurz firrun online gepost. De CIA soll de Leader wochelang ausspionéiert hunn. An de fréie Moiesstonnen bestätigt och die iranische Staatstele. Den Imam Khamenei ass no dem Sien am gesehnte Mount Ramadan de 6. Nektar vum Märtyrium gedronk huet an die höchste Sphäre eropgangen. Zu Teheran trauern 10.000 Unhänger vom Regime den Ayatollah. Lief dem Khamenei huet Israel eigenen Informationen no de Kommandeur vun der Revolutionsgarden an de Verteidigungsminister vom Iran ëmbrucht. Ein Trio de Präsident Pezeshkian soll die Islamische Republik Lomol feieren. Die Revolutionsgarden hunn de ganze Moien iwwer dems Raketen op Ziele an der Golfregion geschoss, führen allem US-Militärpunkten an de Vereinten Arabischen Emiraten an Katar stungen am Mittelpunkt. Auch Israel start Luftattacken a Richtung Teheran. Iranische Medien melden heftig Detonationen am Nordosten vun der Hauptstadt. Auch weiter militärische Infrastrukturen goufe getroffen. Zu New York waret lacht nucht iwwer dems eng Notsitzung vom UN-Sicherheitsrat, das umstritten, ob die israelisch-amerikanische Attacken vom Völkerrecht kouvriert sind. Die USA argumentieren: No responsible nation. Die provokative Attacke vom iranischen Regime gegen als Regionalpartner bestätigen immer mehr, für was so Mesuren nötig sind. Wo der UN um moralischer Chlorid fehlt, werden die USA das heischhalen. Den iranischen Ambassadeur wiederhält, dass die Attacken auf sein Land für illegal hält, schwätzt von hunderten todischen Zivilisten. Der Schuld an Israel klemmt, dafür Systeme können nicht alle iranischen Raketen aufhängen. Jetzt geht aktuell von op manst 9 Todesgen, tausende Leute goufe blessiert. Den Iran wird sich also an attackiert einer Golfstaaten wie Oman, Bahrain, Katar, Kuwait oder die Arabischen Emirate. Wie seiert sind aber nicht nur militärisch Ziele, mehr auch Zivilinfrastrukturen. Direkt Tilm am Überblick. Deckschwärz Dampferlecken iwwer Dubai, die beleeften Touristendestinationun an de Vereinigten Arabischen Emiraten gezënter gëchte Owen vum Iran mat Drohnen a Raketen attackéiert. Grämoll 150 km Luftlin laien tëcht Dubai an dem Iran. Ennner anderem wär de Flughäfe viséiert. En Terminal gouf beim Ugriff beschiedecht, eng 10 Mënsche goufe blesséiert. Die meescht Flughäfen an der Region sind am zo, altvollen goufen annuléiert. Tausenden Touristen sie betraff, do rënner och Lützebauer Familiebläser. Wir sind do watwerdung Fer op eng Dubai-Zeit immer Hof an d Lobby vom Hotel gerufen kimen dat nesten aber nach sehr angepackt vun Pass iwwer gedrängt auch net wësten war an der Lobby respektiv wommer gifen landen en dem Strich an mé do gewert bis mar vum Securitätspersonal gesotkrit hun dat man kenten an Zimmer aber ich Risiken an wann net so nicht schlimm gin dann gifen Hotels wo Parleuren als warne wann wirklich extrem akut wären. Dobau sind den Deelweis vun weitem Knuppen dat bisssen ja weil trotzdem angstmech weil bin knupperten Mengench die ich ja die nächste net vergis werd auch mat gewisse Vibrationen meng die bald geben de Schall Speere vun den Knell was rundem sinn faszinant schockant aber auch angstmischer sein war den die Sache wie gesagt nicht. Touristen kote rekommandéiert an ihren Hotelszimmeren ze bleiwen a vun de Fënstren ewäch ze bleiwen, op mans 2 Hoteller goufe bislo getraff, den Hotel Fairmont op der Palmeninsel an de weltberühmten Hotel Burj Al Arab stung gëchter Owen der Flammen. Touristen wëlle so séier wie méiglech fort aus der Kriseregion. Ich kann nicht garantieren,
Da lo hat man noch nie Resen 40 Joer hat ich noch nie an der Teinos also ich wünsche keinem dat Partei auflebt, weil das geht gut so einfach für ihrem Trick an Europa, weil wir sind lo egal wie man lo mal, wann magifte wohl opgoen also de Fluch opgoen. Wir buchen egal wie Fluch für ihrem Trick an Europa an du nur guck man, dat man dann kommt, weil an Europa sagt kein Problem für ihm zu kommen. Die konzernéiert Lëtzebauier goufen an der Tëcht vum Außenminister respektiv de Konsulater kontaktéiert, rund 300 Residenzinament an der Regionun blockéiert. Den Außenminister Xavier Bëttel hat haute Mëtten eng Reunioun mat den EU-Außenministeren fir zu summen eng Lesung ze fannen. Froh wie Leute aus der Region rauskommen ass net einfach. De Luftraum ass zo. Der Luftraum ist so, und so ist es am Moment auch unmöglich, über den Emiraten auch rauszukommen. Die Rekommendation, die wirklich auch koordiniert gehen, ist zusammen noch mit den Belgischen, mit den holländischen Kollegen und noch mit einer Rutsch von anderen Kollegen, als die Leute so am Moment probiert, nicht fortzukommen, am Anfang die Sicherheitsplatz, die da im Moment hat, ist, bleibt auch ein Hotel. Wenn's dem Konflikt hat Göster schon e Luxerflieger den NRW war op Dubai Demitour gemach, lo versicht den alles fir d Klient so séier as so secher wie méige Schneesheem ze bringen. Mir hëlle kein Risike. D'Operaioune ginn réich nees opgeholl, wann d'Sicherheitssituatioun klo ass. An dat Instrument net de Fall. Planen vun den Evakuierungspflich. Also schmengen et steht net froh, dat Luxer hier Responsabilitéit hëlt, guckt die Leiit vun do so sehr vermeiglech rauszukriegen. Wir bereden Meiglichkeit vun speziellen Evakuierungspflicht, dat hummer loch pummel gemar iwwer dese Weekend fir als Klient 4. Das Pflicht werd nëmmen durchgefoert gin, wann d'Sicherheet et erlaubt, an d'Autoritéiten als gering Lot gin. Mi iwwerwären d'Entwicklung permanent erpassen als Entschädungen dementsprechend un. Vereinigte Arabisch Emiraten hunn dann och annoncéiert fir d Kächten ze iwwerhoelen, notamment vum Sejour an den Hotellen, de muss verlängert ginn. Der Regime am Iran hat iwwer Jozenten eng sogenannten Achs vum Widerstand opgebaut. Milizen am Libanon, Irak, Jemen a Syrien sollten Israel akesselen an aufschrecken. Zanter der Hamas-Attack vom 7. Oktober 2023 an de massive Gegeschlei vun Israel de no ass des Achs ewer sterk geschwächt gin. Wer bleibt nach iwrech, wie groß ass den internationale Support fir den Iran nach, a wie groß ass Menace nach enkeeten Timorisee. Die war e sogenannte Ring of Fire rund Israel zu schaffen, als Verteidigung für den Iran und als Druckmittel gegen den israelische Staat. Mit Realität huet sich geändert, Assyrien ass de pro-iranischen Assad-Regime zu Summe gebracht an noch aner Gruppen, also Hamas an der Gazastreif, hu schwer Verluster erlitten. Eng Militärparat vun der Hisbollah am Libanon. Nach 4 Joer demonstriert Miliz nach eso hier mucht. Se gilt als wichtigen Alliierte vom Iran an as se wichtige Member vun der sogenannte Achs vom Widerstand. Jorelang unterstützt den Iran sie an noch die anderen Milizen finanziell am militärisch. Lang Zeit war Hisbollah die stärkst a best ekipiert Miliz vom Iran, rund 30.000 Kämpfer an iwwer 100.000 Raketen und grob zu enger Bedrohung für Israel gemacht. Mat zanter den Attacken vom israelische Militär vun 2024 goufe Großdeel vun den Arsenaler zersteiert a wichtig militärisch Lieder inklusiv dem Chef Hassan Nasrallah eliminiert. De Krisch am Nahen Osten die lacht 2 Joer huet de Rapport de Force verändert. Weil auch aus dem Irak als kaum mat Unterstützung für den Iran zu rechnen. Die aktuelle Regierung fokussiert sich op gut Relationen mit den USA an as mit vu jahrelangem Krieg. Et bleiwen Tutis am Jemen. Die lacht 2 Joer hundes 100 Raketen nach Richtung Israel aufgeschoss. Immer nees komme zu Attacken op Handelsschiffer Rote Meer. So Attacken gin nees immer méi realistisch. Die Rakete können zwar bis zu 2000 Kilometer fliehen, aber sie gelten als relativ unpräzis. Dacks vom Widerstand ass net verschwonnen, aber geschwächt. Dat weist jocht lächt Joer. No den US-Attacken op iranisch Atomzentralen gouf net keng militärisch Reaktionen vun de pro-iranische Milize. Lo dürften aner Akteuren am Nahen Osten eng méi groß Rolle spielen.
Golfstaaten drecken op diplomatisch Negoziationen. A fir d'Situatioun ze analyséieren begréisnech Lo de Lützebuer Premier am Studio. Frieden Gunowend. Gunowend. Mnet grad gesinn, den Iran huet ganz vill Alliéierter, wéi en Impact huet, dann lo den Iran-Konfliktes Attacken op d'Sicherheet an der Regionun awer och weltweit. Das eng ganz Grafsituatioun, an die huet natilech eng riesg Reperkusioun op eng Regionun, die direkt niewen der Europa läit, dats den Mittleren Osten eng verbonnen am Noen Osten, den Iran as zunter Joren den Hauptsponsor vun enger ganze Reihe vun terroristischen Organisationen, die hat an ihrem Reportage auch lo genannt, Hamas, Hezbollah, die sind aktiv am Gazastreif, die sind aktiv am Libanon, an du gesäide, wie dat alles zu summen hängt. Gesäide noch hai, dat den Iran lo Raketen aufgeschossen huet op Golfstaaten, Golfstaaten an Saudi-Arabien, die net immer all enger Menungen sinn, werden lo méi ze summe reklen, dat hecht Stabilitéit an der Region ass a Gefoch, et Sicherheet as a Gefoch, an dat werd auch Reperkusionen op die gräser Region hunn, an ich hun nach de Mëtten mam Präsident vun Zypern telefonéiert, dat ass dat Land wat nemmen Präsidentz vun der Europäische Union verment mir dat dat am nächsten Leiit vun Europa Nosten an das evident, dat déi Leiit auch ganz besuercht sinn, wat do an der Region geschieet. An dofir muss man als konzertieren, muss op der Seite vun de Golfstaate stoen, die natierlich musssse können a Frieden a freiet liewen an op der Seite iranische Volk, dat durch die Unsicherheit, die lo entsteht, net nach méi an eng schreckliche Situation kommen, wie déi wo se schon lang dra liewen. Muss eng neue Welt vun islamistischem Terror auch an Europa gefecht gehen? Reperkusionen sind schwierig vorauszuschätzen, mais die Situation, wie ich gesagt habe, ist eine ganz echte Situation, dass den Iran als ein Land, was wollt, eng Nuklearmacht gin, vielleicht das ist es schon, das ist eng von den Objekten von diesem Konflikt. Den Iran hat immer gesagt, wir wollen Israel vernichten, den Iran hat gesagt, wir wollen Saudi-Arabien attackieren. Wenn man am Iran guckt, geht das unter Jahren gepredigt. Und das ist also froh, wie stark als die iranische Armee, die iranische Revolutionsgardisten oder eine Reihe Milizen, wie die reagieren. Ja, es kann ich nicht ausschließen, dass er doch Reperkussionen auf Sicherheit auf anderen Teilen an der Welt hat, auch wenn ich muss sagen, dass Europa ja nicht und denen Frappen von den Amerikanern und Israelien beteiligt war. Das ist Zugs von diesem Konflikt als nicht aus Europa ausgegangen, mit das immer klar, dass so Konflikte auch Reperkussionen auf der Rest von der Welt tun, und das kann ich nicht unterschätzen. Und dafür muss man auch darauf bereit sein. Das machen wir auch an Europa, das machen wir auch zu Lützeburg. Und ich habe noch während der Situation für meine Moje frei einen extra Regierungsrat abberufen, für sowohl den Rapport vom Außenminister über die Mütten zu hören. Ich war mit dem Außenminister natürlich den ganzen Weekend auf Kontakt, mir auch zu gucken, dafür eine Reperkussion, und der hat auch für uns Leute da handeln, die do an der Vakanz sind oder schaffen, huet mir auch fir Sicherheit an unserem Land, an unserer Region. Wegen ökonomische Reperkussionen mussssen gefährdet gehen, damit aus dem Petrolspreis schon 10% an die Luft gerne. Den Mittleren Osten als die Region, wo den Petrol hier könnt, wo der Gas hier könnt, zwischen dem Iran und dem Katar als von den größten Gasreservoiren von der Welt, den dann an Rotterdam an op Antwerpen transportéiert gëtt, das evident, dat der Teite Wert Reperkusionen hunn. Wir hoffen a mir begréessen, dat och Produzenten vum Ölech Länder, dat déi umgang sinn zu gucken, ob es net die Produktion opsetzen, fir de Preis könne bisssen ze stabilisieren. Auch Europa muss meist gefasst haben, dat Wert Konsequenzen hunn op die ökonomische Situation. Alkes, wann an der Geopolitik etwas geschieht, wann huet dat Reperkusionen op die Ökonomie, tro auch wie lang der Teil geschieht. Wir hoffen nach ein Jahr geht ja am Anfang auch drum, dat der Land net kann Nuklearwaffe kreen, an dat iranisch Volk endlich freie der Menschenrechte krit. An dafür kann ich nimmen hoffen, dat iranisch Volk fertig bringt, die Regime Hailo zu kippen, dat dat Volk sich stärker frei ausschwätze, wen sie gern hätten, den sie ging dirigieren. Und kann ich nimmen hoffen, dat dat wat lo vielleicht ein bisschen brutal ugefangen huet, mir war da auch viel rausgesehen war, dat dat engerseits zur Diplomatie verheiert, wie wat Atomwaffen zu schwätzen, und andererseits zur Freiheit am Iran, an dat todech dann auch die ökonomischen Konsequenzen an Sicherheitskonsequenzen nicht zu größen. Da muss man zu Summe schaffen, und das werden wir machen.
zum Schaffen effektiv kann EU nach machen diplomatische Foren militärisch Höllefleit respektiv humanitär Höllefleit für die iranischt Volk. Ziemlich alles. Wir werden also an dem Konflikt net bedelichen militärisch mengen das net dat wat mir wëlle mir Europäer setzen immer fir op Diplomatie, mir setzen op dürfir Orben gewissen Deseskalation. Auch wann Diplomatie lo ha eng Paus mischt, als Diplomatie nach ëmmerem Moyen fir Virun zu kommen. Ich noch de Mitte mam Präsident vom Europäische Konseil dem Antonio Costa geschwert, ich hun noch gefrot, vier an den nächsten Dech weitergespräche zu fehlen, können doch das plötzlich mir auch eng Reunion von europäische Staats- und Regierungschefen zur Pur oder zu alle Guten, weil nimmen gemeinsam sind wir als Europäer relevant. Europa steht für gewisse Werte, wie wir dürfen also auch nicht aussetzlose Gefahren, die vom Iran ausgesehen. Iran als war ein Gefahr für die Region, auch für den Rest von der Welt und natürlich auch für die iranische Volk. Die iranische Volk wird so lange gelitten und kann ich nicht hoffen, dass durch das, was Loha geschieht ist, die Iraner können frei dezidieren. Wir müssen dafür sorgen, dass wir Ruhe an der Region haben, regionale Sicherheit, Stabilität und dürfen auch an Europa gucken, dass wir nicht zu einer Zielschärfe gehen vor Revanche-Attacken, die von dort aus können kommen. Luc Frieden, merci für diese Schätzungen. Merci auch. A weiter Detailer zum Iran-Konflikt fand ihr natürlich bei RTL.lu, aginet vum Mëdemoin und auch nächst Radio.